Chris. Daniel schnarcht. Der mit der zugezogenen, die Mumie. Naja, das ist ja seine... Ey, kann man eine Mine zocken, geht es? Ja. Ey, fett, das machen wir jetzt erstmal. Zuerst ein Breakfast und einen Kaffee. Bist du dabei? Ja, ich tauche ja hier schon mal in Kaffee. Ich würde ja sagen, Kaffee, Kippe, Klo zuerst. Ohne den Kaffee wäre ich echt Kaffee, Kippe, Klon zuerst. Auf geht's. Bist du dabei?